Hallo und herzlich willkommen vom Stadtrand. Hast du schon mal versucht, jemanden mit liebender Güte zu bekämpfen? Ich nenne es spirituelles Kung Fu. Und genau das ist mir neulich an einer Bushaltestelle passiert. Ich sitze auf der Bank und warte auf den Bus. Ein Mann kommt. Er sieht für mich asiatisch aus. Mehr weiß ich eigentlich nicht. Aber der Geist sortiert ihn in Sekunden ein und baut sofort eine Geschichte daraus. Vielleicht ist er Buddhist, weil er sieht asiatisch aus. Er versteht somit sicher, warum ich als Frau in Robe etwas Abstand halte. Ich lächle, setze mich ein wenig weiter weg und schiebe zum Verständnis meine Mütze etwas hoch. Der rasierte Kopf, ein ziemlich eindeutiges Zeichen für buddhistisches Ordensleben. Ich bin sicher, er wird das respektieren. Er schaut mich merkwürdig an, kneift die Augen zusammen, schiebt das Kinn etwas vor und stellt sich direkt vor mich. Buddha? Ich nicke, denn ich weiß, das ist wahrscheinlich die Kurzform von Sind Sie Buddhistin? Martin Luther, sagt er. Dann schüttelt er die Faust. Nicht unbedingt bedrohlich, aber sehr dringlich. Er hat offenbar eine Mission. Er redet von einem Mönch auf einem Berg in Südkorea mit vielen Anhängern, ganz hoch oben. Ich verstehe nicht genau, was er mir sagen will, aber ich höre immer wieder ein Wort. Hölle. Immer wieder Hölle. Ich lächle, einfach um ihn zu beruhigen, aber dadurch kommt er erst richtig in Fahrt und immer näher. Ich fühle mich nicht in akuter Gefahr, aber deutlich bedrängt. Und langsam dämmert mir, dass er mich jetzt bekehren möchte oder vielleicht retten vor der Hölle. Vielleicht war es gut gemeint, vielleicht wollte er mir wirklich helfen, vielleicht war er wirklich besorgt. Ich versuche es mit Metta, mit liebender Güte. Ich schließe die Augen und denke möglichst freundlich, mögest du froh und glücklich sein. Aber es bleibt schal. Und ich merke, ich benutze Metta gerade wie spirituelles Kung Fu. Nicht aus echter Güte. Ich will vor allem, dass diese Situation aufhört. Stattdessen beobachte ich mit Besorgnis die Faust, die vor meinem Gesicht kreist. Mein eigener Geist hat längst den nächsten Film begonnen. Der lästige Missionierer, der fanatische Christ, der Mensch, der nicht zuhört. Aber das ist wieder eine Geschichte und dann wird mir plötzlich etwas deutlich. Er sieht mich eigentlich gar nicht, so wie ich ihn auch nicht wirklich sehe. Er hat eine Idee von mir und ich habe eine Idee von ihm. Er hat seinen Film, ich habe meinen Film. Er hat seine Vorstellung davon, wie die Welt sein sollte, und ich genauso. Während diese Faust weiter vor meinem Gesicht kreist, denke ich, vielleicht tun wir Menschen das ständig. Haben wir nicht alle innere Drehbücher? Wie andere sein sollten, wie sie praktizieren sollten, was sie verstehen müssten, welchen Weg sie gehen sollten. Und dann versuchen wir, manchmal ganz subtil, manchmal weniger subtil, andere in unser Drehbuch hineinzuziehen. Das gibt es nicht nur im Christentum, das gibt es überall, auch im Buddhismus. Du musst diese Technik machen, du solltest diese Tradition wählen, du solltest ordinieren, du solltest dieses Buch lesen. Nur die Nasenatmung, nicht die Bauchdeckenatmung. Nur so geht es richtig. Und vielleicht merken wir oft gar nicht mehr,
dass wir nicht wirklich zuhören, nicht wirklich sehen. Wir sehen nur noch unsere Vorstellungen. Der andere Mensch verschwindet langsam hinter unseren Deutungen. Der Buddha beschreibt sehr genau, wie so etwas geschieht. Im Honigkuchen-Sutta, Majjhima Nikaya 18. Der Buddha erklärte, da ist Kontakt. Daraus entsteht Gefühl oder Empfindungen. Was gefühlt wird, wird wahrgenommen. Was wahrgenommen wird, darüber denkt der Geist weiter nach. Und worüber er weiter nachdenkt, das beginnt zu wuchern. Und was dann wuchert, wird zur Quelle von Vorstellungen, Urteilen und Konflikten. Im Buddhismus gibt es für dieses ausufernde Weiterdenken ein starkes Wort: Papancha. Der Geist sieht nicht einfach nur, er baut Geschichten darum. Und irgendwann begegnen wir nicht mehr dem Menschen selbst, sondern nur noch unseren Gedanken über ihn. Der Buddha weist noch auf etwas anderes hin. Nicht, du musst sofort glauben, sondern schau selbst, prüfe selbst, erkenne selbst. Das Dhamma ist ehipassiko, komm und sieh selbst. Vielleicht beginnt Praxis genau dort, wo wir merken, da ist wieder ein Film über den anderen, über mich, über den einzig richtigen Weg. Und vielleicht müssen wir ihn nicht sofort weiterspinnen. Als ich in den Bus steige, sagt der Mann, nur Gott rettet uns. Ich lächle und nehme eine andere Tür. Vielleicht passiert so etwas öfter an Bushaltestellen, als man denkt. Ich frage mich, wie oft sehe ich eigentlich wirklich einen Menschen? Und wo sehe ich nur mein eigenes Drehbuch? Vielleicht braucht es Mut, den Film anzuhalten und einfach nur hinzusehen, ohne vorschnelles Urteil, ohne Kung Fu. Ehipassiko, komm und sieh selbst. Vielleicht heute an deiner Bushaltestelle.